Heute wird der beste Tag aller Zeiten. Ich liebe Sonnenschein und Schmetterlinge, aber am allermeisten liebe ich Dark. Hey, Fresse, du Scheißköter! Verdammtes Stück Scheiße. Das ist Dark, das beste Herrchen der Welt. Wir spielen immer ein Spiel, das heißt Fang und Fuck. Fang? Er setzt mich einfach irgendwo ab und fährt ohne mich nach Hause. Und wenn ich den Ball wiederbringe, sagt er Fuck. Dann weiß ich, ich hab gewonnen. Hey, Süßer. Lust auf eine haarige Nummer? Ach so, danke. Aber nein, danke. Ich schwöre dir, der Arsch hat dich ausgesetzt, Kleiner. Nein, auf keinen Fall. Du bist offiziell ein Streuner. Aber dann würde Doug mich nicht lieben. Armer kleiner Scheiße. Ich sollte besser mit ihm reden, so als Therapiehund. Ratch, das Leben hier auf der Straße kann so verdammt geil sein. Vom Bier wird mir ganz schwummrig. Warte, wie das knallt, wenn du die Maus da knallst. Ich hab total Spaß. Was will denn die Promenadenmischung? Willst du Stress, Wichser? Du mit deiner bescheuerten, blondierten Igelfrisur. Wie war das? Geht's noch? Sehr ich will das hier nicht eskalieren lassen. Du bist ein Straßenhund. Du kannst machen, was du willst. Ich gehe wieder zu Doug zurück. Was? Wie, bist du bescheuert? Und dann beiß ich ihm seinen Schwanz ab. Oh. Sagte er gerade beißen? Ja, ich bin zwar noch leicht besoffen, aber... Ich sagte, ich werde ihm seinen verdammten Schwanz abbeißen. Ah, wir machen alles platt, was geht. Das wird was heute. Du hast aber schon mal gerammelt, oder? Rammeln stand nie so im Vordergrund. Geht doch, Reggie. Mach ich nicht gut? Besorgst deinem Sohn, Daddy. Hey, Zwerg, ich bin dein Vater. Schön, dich zu treffen. Reggie. Auch wenn die Umstände etwas merkwürdig sind. Reggie. Wir wissen nicht, wo wir sind. Und meine kleinen Pfötchen tun echt scheiße weh. Also wie viel schlimmer kann's noch werden? So eine Scheiße! Shit. Jungs, jetzt wird dein Schwanz abgerissen. Was ist denn das? Sieht essbar aus. Oh, shit. Ich bin raus. Du siehst so anders aus. Shit, du siehst auch anders aus. Echt? Liegt wohl an meinen Menschenhänden.